Das Indiana Ledois in 6.4 x 19.5. Eins der ersten Wingfoil-Verdränger-Rumpfboards, die wir jetzt hier bei uns im Test haben. Ein möglichst frühes Aufsteigen auf den Flügel ist hier der Plan. Und was noch, seht ihr jetzt hier im weiteren Test. Vorneweg zum besseren Verständnis eine kurze Erklärung zu dieser neuen Boardgruppe. Sub-Downwind Foil Boards habt ihr letztes Jahr bei uns jede Menge in den Tests vorgestellt bekommen. Die bewegen sich aber alle bei Volumengrößen von 100 bis 120 Litern, was wir so getestet haben, was Sinn macht in Längenbereichen von 7,0 bis 8,2 von der Länge. Wir haben jetzt mit Verdrängerrümpfen, also gleiches Konzept wie bei den Sub-Downwind Boards, Bretter, die sind dann bei 100 oder 106 Liter, wie in dem Fall hier, nur noch 6,4. Die meisten bewegen sich halt so für den sinnvollen Bereich zwischen 6,0 und 6,5 größenordnungsmäßig. Wir haben das Board logischerweise ausführlich beim Wingfoilen getestet, aber auch probiert damit Sub-Downwind-Foilen und Flatwater Pop-Ups zu machen, um zu sehen, wie sich die kurze Länge auswirkt und auch Größen des Sports wie Balz-Müller, Radiculo bevorzugen für das Sub-Downwinden für die Schweizer Bergseen zum Beispiel im Verhältnis sehr kurze Boardlängen. Da kommen wir jetzt mal direkt zum Ledois 6.4. Wie ihr seht in den Bildern ist hier das Aufstiegsvermögen bei wirklich geringstmöglichem Wingzug, bei sehr wenig Wind halt wahnsinnig früh möglich. Mit 5,5 Quadratmeter kommt man hier auch als mittelgewichtigere Person, 80, 85 Kilo, bei knapp 10 Knoten ohne weiteres auf ein geeignetes Foil. Das Ledois 6.4 fühlt sich mit 6,4 in der Länge und 7 Kilo gemessen insgesamt bei der gesamten Handhabung sehr leicht an. Beim Aufsteigen auf das Brett fällt aber auf, die 19,5er Breite ist wirklich nicht so viel für 106 Liter, sodass auch wenn es mal ein bisschen kabbliger ist, dass das Aufstehen schon ein wenig Gleichgewichtsgefühl erfordert. Der absolute Anfänger wird sich hier definitiv schwer tun und ist mit einem konventionellen Brett in 106 Liter, geeignet für sein Körpergewicht, besser bedient. Ganz klar ist aber, dass das Aufstiegsvermögen aufgrund der viel besseren Vorwärtsgeschwindigkeit, die dieser Rumpf produziert, gegenüber konventionellen Shapes einfach deutlich überlegen ist, immer natürlich gleiches Volumen vorausgesetzt. Schaut man auf die restliche Kippstabilität, also auch in Verdrängerfahrt, so ist das Ledois 6.4 hier sehr ausgewogen, da man halt eine absolut gleichmäßige Volumenverteilung in dem gesamten Rumpf vom Shape gestaltet hat, sodass das in dem Moment, wo ich den Wing in der Hand habe, ist das ein ganz stabiles Gerüst, was sich auch dann für einfache oder geringe Fahrkunststufen einfach bedienen lässt. Und ab dem Moment, wo wir im Fliegen sind, müssen wir natürlich sofort auch über die Vorteile dieses Prinzips reden. Das Boardprinzip ermöglicht einfach den Einsatz von wesentlich kleineren Wings, die halt mit geringerem Vortrieb ausreichen, um effizient Vortrieb zu generieren, weil das Board sich auch schnell nach vorne bewegt und mit wenig Widerstand durchs Wasser geht, steigt es halt schnell auf den Flügel auf. Dementsprechend ist auch hier das Ledois einfach ein Musterbeispiel an Einsatzbereich halt von geringster Windstärke bis auch hin zu den oberen Windstärken. Dazu kommen aber noch ein bisschen mehr. Um auch zu sehen, mit was für Flügeln sich hier das Board am besten anfühlt, haben wir die unterschiedlichsten Vollmodelle gewählt. Vom Hochleister mit 140 cm Spannweite, extremer Pumpflügel, oder auch den 2150er Core, der mit Aspekt eher ein drehfreudiger und allroundiger Flügel ist, bis hin zum
880er HA von Armstrong. Ein sehr beweglicher, eher performanter Flügel, den man in der Regel auf konventionellen, kleineren Boards findet. In dieser Kombination haben wir festgestellt, dass die Flügel mit einer nicht zu hohen Spannweite, also mit einer guten Beweglichkeit in der Rolle, besser zu der schmalen Bordbreite passen und das Ganze dann halt ein harmonisches Ergebnis von der Ausgewogenheit der Achsen ergibt. Wenn ich jetzt einen zu breiten Flügel habe in den Manövern, dann hängt er sich auch mal ein bisschen auf der Rolle fest und mit der schmalen Bordbreite kann ich die Füße dann nicht weit genug versetzen, um das Board wieder aus der Rolle, aus der Position heraus zu bewegen. Dann geht es einfach an den Bach. Hast du Flügel unterm Board, ob groß oder klein, die in der Rolle agil und frei bleiben, so ist das Ganze hier eine sehr schöne, passende Kombination. Die Bordbreite reicht ohne weiteres aus vom Stance, von der Fußposition, um dann halt auch über Rolle und Yaw eine schöne Drehfreude, also auch das Maximum aus jedem Flügel herausholen zu können. Das ist halt ganz wichtig. Und obwohl wir hier von einer Bordlänge von 6,4, also sprich einer langen Bordlänge sprechen, haben wir hier keine Probleme, auch stärker in die Rolle zu gehen, auch enge und tiefe Turns zu fahren, weil da diese Rumpfform sich einfach nicht am Wasser festhängt. Schauen wir kurz zwischendurch, wie es mit dem Kompromiss zum Sub-Downwind-Paddeln aussieht. Flatwater, Pop-Up oder auch halt mit kleiner Welle. Wir haben im Verhältnis, wenn jetzt jemand das schon sehr gut kann und normalerweise so 90, 95 Liter Board nimmt, ist hier die Größe des 6,4ers mit 106 Liter. Okay, wir haben aber trotzdem eine höhere Sensibilität in der Pitch, weil die Kürze der Bordlänge, die schlägt halt schon beim gesamten Gleichgewicht halt insgesamt halt zu Buche. Man muss halt auch nicht nur aufpassen, dass es in der Rolle stabil bleibt, sondern auch, dass es in der Pitch stabil bleibt, um dann halt genug Vorwärtsgeschwindigkeit durchs Paddeln produzieren zu können und nicht durch Unruhe aus dem Gleichgewicht gebracht zu werden, um dann wieder Geschwindigkeit zu verlieren. Das ist halt wirklich etwas, den Leuten vielleicht sicherlich vorbehalten, die das Ganze schon echt gut können. Zum Einstieg, zum Üben ist es sicherlich nichts. Also diese Richtung hier bleibt definitiv ein klarer Kompromiss für die Leute, die in dem Sport hier schon sehr gut geübt sind. Auch für diejenigen, die es sehr gut können, ist der Vorteil der kürzeren Bordlänge wirklich sehr abhängig von der Wellenform, von wie das Ganze in dem einzelnen Revier gestaltet ist und dann halt auch echt geschmacksabhängig. Dementsprechend würden wir halt dazu jetzt nicht unbedingt eine Aussage treffen. Im Allgemeinen wird der ambitionierte Sub-Downwind-Paddler eine etwas längere Bordlänge auf jeden Fall bei diesem Volumen wählen. Für wen ist das Ledois 6,4 von Indiana optimal geeignet? Jeder, der beim Wingfoilen einen sicheren Start beherrscht, vom Gleichgewichtsgefühl auch bei kabbligen Bedingungen, auch auf seiner optimalen Volumengröße keine Probleme hat beim Aufstehen, der wird auch mit der Bordbreite hier keinerlei Probleme haben, weil das System halt, wie gesagt, sobald es in Fahrt ist, wird es sehr stabil. Der hat halt hier mit diesem Konzept halt wirklich eins der besten Leichtwindboards, was am absolut frühesten losfährt. Man braucht so gut wie keinerlei Winddruck, keinerlei Impuls. Man kann selbst bei sehr wenig Wind mit winzigen Wings das Ganze so anpumpen, dass man ins Fahren kommt. Und dann ist es einfach nur eine Frage des Gleitvermögens oder der Tragfähigkeit des verwendeten Flügels. Gegenüber konventionellen Boards lassen sich hier ohne weiteres halt 3 bis 4 Knoten vom Unterschied her rausholen, was man früher aufs Wasser kommen kann. Und weil man auch kleinere, schnellere Flügel schnell genug in Vorwärtsgeschwindigkeit bekommt, sodass sie angeströmt werden und das auch noch mit kleineren Wings,
ist das Ganze hier natürlich eine super schöne, agile Geschichte, die ganz klar im Blick hat Drehfreude und halt leichtes, einfaches Handling des Wings, wenn man halt eine Welle absurfen möchte oder wenn man auch mal ein paar Manöver machen möchte. Da ist das Ganze hier definitiv als Gesamtsystem von Vorteil. Und da kommen jetzt in diesem Jahr noch wesentlich mehr Boards, deshalb wird es auch erstmal keinen Quervergleich zu anderen Modellen dementsprechend geben. Die werden jetzt bei den nächstfolgenden Modellen da rangeheftet, aber ich kann schon mal vorneweg verraten, dass das 6.4er Letoir zu den wirklich absolut frühgleitendsten Boards in diesem und auch am leichtesten zu startenden Boards in diesem Segment sich handelt. Vom Fahrkönnen ist das Ganze sicherlich ein wenig sportlich ausgerichtet, aber nicht vorbehalten für Profis, sondern hier kann halt wirklich der Durchschnitts-Wingfoiler sich ohne weiteres heranwagen. Wenn man ein Volumen von normalerweise 80 bis 85 Liter fährt, ist eine Größe wie hier von 106 Litern genau die richtige Dependance. Und bis auf den Verzicht auf Freestyle und Freestyle-Sprünge, das ist jetzt nicht unbedingt hier so angesagt, muss man vom Fahrfeeling auf jeden Fall auf nichts verzichten, sondern es fühlt sich immer eher kleiner und agiler an als das, was man bislang gewohnt war.